Pavo der 20 guckt den Pro. Drohnen hinterher. Ja, okay, ich gehe weg. Andere Richtung fliegen. Ja, flieg mal woanders. Ja, hin, dass er flieg denkt, mal wir sind woanders. das. Wo ist der? Guckt der immer noch der Drohne Ja, hinterher? der ist so. Jetzt dreht er sich wieder um. Okay. Jetzt geht er Ey, hier weiter. ist doch unterwegs so ein rechts von dir auf dem Weg. Das ist so eine kleine Statue mit so einem Loch. Guck doch mal durch. Welche Statue? Auf dem Ah, die! Alter Kopf, da würde man locker durch. Nein, da passt man nicht durch. Locker. Wie locker, Alter, das Ding passt du nicht durch. Nein. Hundertprozentig nicht.